Hey ho, Minecraft-Freunde, Minecraft-Suchtis und nicht Minecraft-Suchtis. Und gehen wir gegen die gleiche Begrüßung und ja, es geht hier weiter mit Part 3 von Let's Play Together Show Scheiße. Mit Jura, der scheinbar gerade ein bisschen Schwierigkeiten hat. So, Angst. ich bin hier noch am Eisenzeugsle, Eisenschmelzen, am Herdöpfelbräteln und so. Dann machen wir hier direkt mal so ein bisschen Rüstungszeugs. So, hier, Also das Fenster Nacht aus Eisen und Rüstung. Genau. Bloß noch etwas anderes. So, und dann hier. Ja, Rüstung und so, das ist einfach das, was ich am besten kann craften kann. So auch von diesen Battles und so. Das muss auch einfach schnell gehen. Ja. So. Wie hast du eigentlich den gefunden? Hast du so geschaut? Zeug. Das Battle. Ja. Das Battle, ja, ich glaube. Ist nicht schlecht gewesen. Ich hab's auch cool gefunden. Ja. Oh. Autsch! Noch meine. Also, da kann ich mir da mal gerade ein Schwert machen. Soll ich dir auch gerade ein Eisenschwert machen? Nein, Eisenschwert habe ich. Ah gut. Und ich habe so zwei Skelette von meinen Haustieren stehen. Die wollen irgendwie rein. Die habe ich auch. Hast du Party gemacht oder wieso angefühlt? Ich brauche jetzt zuerst noch das Holzschwert fertig. Haha. Was ist denn nun da? Geil. Ist das rausgekillt? Also, wo ist dein Haus? Nein. Bei der Laterne. Ah, da ist ein Skelett. Bam. Ah, hier sind unten Ah, ja. viele Felder. Da ist- Shit, es hat so viele Felder hier. Hey, da bin ich. Hey ho. Hallo. Was hast du da für eine Lust? Ja, das muss ich noch besser machen. Da bin ich gerade am Ausbauen noch. Nice. Kommt besser. Easy, bei mir hat es noch ganz viel Eisen und so gehabt. Ja. Da komm ich auch mal mit. Oh fuck. Mein Schwert ist kaputt gegangen, kannst du mir helfen? Ja. Ja, säckle doch Ah, das. ich hab's schon. Oh yeah, Ja, Hilfe. Oh yeah. Warte, jetzt unser Schwert vielleicht ausrüsten. Ah, ich putze da mal das Gravel weg, das regt unschlimm auf. Ja. Salü. Ist das dein Zimmernachbar da? Ja, voll. Das ist der Rüdiger. Er hat Cookies. Ah nein, das ist der Fritzli. Fritzli. Salü, Ja. Fritzli. Geht's gut? So. Ja, ihm geht's gut. Nein, ihm geht's nicht gut. Er hat die antwortet, wirklich. Schau mal. Ja. Warte schnell, der hat so cool. Lass doch die arme Kuh in Ruhe. Also, musst du mal schauen, wie. So. Geht's dir gut? Bist du sicher? Nice. Eben, Nein, das die ist Herdöpfel, die hobbylos. du alles ermitteln kannst, dann auch, die füllen, glaub ziemlich viel auf, wenn sie backen sind. Glaube ich auch. Okay. Oh, ich kann mir auch Bogen Chips. machen. Nice, ich kann mir auch Bogen machen, ich kann mir auch Bogen machen. Schalala. Ich kann noch ein bisschen Holz nehmen da. Ja, Gut. Jetzt können wir noch. So. Hier da mal ein bisschen sortieren. Das tun wir da auch mal rein, Stick, so. Ich habe Bogen, alle. Also, was machen wir Sinnvolles heute oder in dieser Folge? Ich sammle, glaub ich, auch ein bisschen Kühe zusammen. Ja, also ich bin hier eben dran gewesen, am Dings bauen. So. Aber schon nicht fertig. Nein, das ist. Also ich gehe mal ein bisschen Holz fällen in dem Fall. Ja, das bräuchte ich auch noch fast. Also dann mache ich das für dich. Gut. Willst du Angst haben? Ich habe eine. Ja, hast du eine aus Eisen? Nein, Stein. Easy. Danke. Okay, kein Problem. Und trotzdem nein. Schade nicht. So. Ach, du kannst es ja nicht entscheiden. Innen, raus, was willst du? Ja. Es spielt ja keine Rolle, was für Haus es ist, gell? Nein, Also nein. es ist ja für Zäune. Und dann nehme ich's Spider! da, von diesen Zeugs da. Was ist denn hier? Ja, hier haben wir ein kleines Seeli. Die Spinne hat einen guten Ausblick da oben. Ja, Spinnen kommen ja überall auf. Miet. Ah, da nicht. So, da tun wir in dieser Folge in diesem Fall ein bisschen Holz fällen. Und vielleicht noch ein paar Kühe zusammentreiben, Ja, hoffen wir's. Dass wir es noch fertig bekommen. Fehlt ja nicht mehr viel. Ja, es wäre noch fündig so. Für heute. So. Schön geschafft. Ja, Hast du Sport? Leider. Hast du auch Sportwoche oder nicht? Sportwoche schon, aber frei nicht. Ja, mir ist es gleich. Also ich hatte diese Woche Sportwoche. Aber ich gehe dann nächste Woche nachher, habe ich 3 Tage frei. Also ich muss 2 Tage in die Schule, dann 3 Tage frei und da gehe ich dann eigentlich über Bord. Ja, gar nicht frei, ich muss arbeiten. Oh. Ich hätte mir frei nehmen müssen. Frühling nehme ich an. Ja. Und dann? Dann habe ich eben noch Sprachaufenthalt in England. Tu parles bon de. Ah nein, das lassen wir mal. Nein, England habe ich. England, ja, das ist schon besser. Ja, und im März habe ich Prüfung, Franzprüfung. Ah, es kommen ein paar unschöne Sachen auf mich zu noch. Franzprüfung. Yeah. Ja, weißt du, so DELF, zusätzlich Franz, Diplom, so. Oh, schön. Nein, Du bist intelligent. Alter, ich bin einfach intelligent. Ja, stimmt das. Das kann auch sein, ja. Man weiß es nicht. Also ich habe jetzt mal 50 rohe Holz. Zeug. Okay. Das sollte vorerst mal länger. Ey, genau, den Dschungel haben wir auch noch in der Nähe. Ah, Ja, so. eine Sache. Vergessen zu erwähnen. Also ich mache mal einen kleinen Zaun da. Ich tue Der das mal langt. alles zu Zäunen verarbeiten, das ist gut. Ja, viel braucht man nicht mehr. So 20 Stück vielleicht. Aha, hättest du nicht länger können sagen. Nein. Jetzt gerade unten Sticks gemacht. Ja, die kann man eh brauchen, das ist kein Problem. Also ich habe jetzt 64 Zäune. Und immer noch 64 Sticks. Machen wir ein paar Gartentüren da. Ah, easy. Ich muss so zwei Stück am Anfang machen. Ich glaube, wenn die gehen so irgendwie so. Mietz, Wie viel? mietz. Wie viel soll ich machen? Boah, Gartenzäune oder was? Ja, Gartenhag, Kack. Mach mal drei Stück, ungefähr zwei, drei. Also ja, fünf. Ah, okay, schon gut. So. So, und ich würde sagen, das wär's dann gewesen für diese Folge und ja, Ich habe drei Kühe schon drin. Tschüss zusammen. Tschüss.